Hi, folgendes. Ich bin im Urlaub und muss ein bisschen runterkommen und deswegen sitze ich auf meinem Hotelzimmerbett und spiele etwas Ukulele und zwar den einen oder anderen leichten Song, einfach nur um mich ein bisschen zu befriedigen und glücklich zu machen. Und jetzt bin ich an folgendem Song vorbeigekommen, eine Art Kindheitserinnerung für mich. Roland, Kaiser, Santa Maria, Oma und Opa haben das auf dem Urlaubsautofahrten immer im Auto gehört. Ich finde die Melodie irgendwie nice und spiele den. Erste Strophe ist noch vollkommen unverfänglich, Achtung, aber nur die erste. Santa Maria, Insel, die aus Träumen geboren. Ich hab meine Sinne verloren. In dem Fieber, das wie Feuer brennt. Aber jetzt zweite Strophe. Santa Maria, geht noch. Nachts an deinen schneeweißen Stränden, alles fein, hielt ich ihre Jugend in den Händen. What? Glück, für das man keinen Namen kennt. Wollen wir das nochmal kurz zurückspulen? Hielt ich ihre Jugend in den Händen? Glück, für das man keinen Namen kennt? Wessen Glück? Nicht ihr Glück. Dein Glück, Roland Kaiser. Ich meine, vermutlich bin ich nicht die Erste, die diesen Text jetzt gerade erst liest und denkt, what? Aber trotzdem hielt ich ihre Jugend in den Händen. Und ich meine, was ist Jugend? Jugend geht doch maximal bis 18, richtig? Sprich, die ist nicht vollzählig, äh, vollzählig, volljährig. Er hält sie aber in den Händen. Super weirde Geschichte. Und gerade als man denkt, ja, das ist vielleicht nur ein Ausrutscher gewesen. Geht so weiter. Sie war ein Kind der Sonne, schön wie einer wachender Morgen. Geht noch. Heiß war ihr stolzer Blick und tief in ihrem Innern verborgen, brannte die Sehnsucht. Santa Maria. Achtung, den Schritt zu wagen. Santa Maria. Jetzt kommt's. Vom Mädchen bis zur Frau. Uh, that's wrong. That's wrong. Und weiter geht's dann noch mit, wer los? Trieb ich dahin, im Zauber ihres Lächelns gefangen. Doch als der Tag erwacht, sah ich die Tränen auf ihren Wangen. Morgen hieß Abschied Santa Maria und meine Heimat Santa Maria war so unendlich weit. Stimmt's? Just saying.